Grüß euch miteinander, liebe Zuschauerinnen und Zuschauer. Herzlich willkommen zu der Talksendung «Zusammen im Zentrum», direkt aus dem Futterhaus hier in Bern. Ich habe gesagt, direkt, das stimmt, aber die Sendung wird zeitversetzt ausgestrahlt. Und ja, vor ein paar Minuten hat man in der Schweiz Kirchenglocken gehört. Und dazu möchte ich jetzt als Erstes befragen den Markus Müller. Ihr seid Staatsrechtsprofessor der Uni Bern. Was geht euch durch den Kopf, wenn eine Nation sagt, um 2 gehen alle Kirchenglocken und wir müssen jetzt da mal gemeinsam trauern? Ja, es geht mir dann immer gerade relativ viel durch den Kopf. Einerseits ist es natürlich ein Ausdruck von einer Zusammengehörigkeit, wo man zusammen die Trauer mittragen und mitverarbeiten. Das finde ich sehr wichtig, auch gerade bei so einem Schockereignis. Andererseits bin ich immer auch gerade ein bisschen irritiert, wo man denn da an die Limiten nimmt, dass man so eine Veranstaltung macht, so einen öffentlichen Trauertag macht. Ist das die Anzahl der Todesopfer oder der Verletzten? Oder was ist genau das Kriterium? Wo ist es? Oder? Ich habe manchmal plötzlich ein bisschen Mühe, oder? Wir haben ja unendlich viel Leid auf der Welt, oder? Unendlich viel. Und das ist eins von vielen, oder? Und was ist es genau? Oder was ist es? Also, es ist natürlich schlimm, oder? Da müssen wir gar nicht darüber reden. Es ist sogar sehr schlimm, oder? Gerade auch, wie es junge Leute sind und, und. Aber es ist bei mir immer auch ein bisschen gemischt. Muss ich ganz ehrlich sagen, immer gerade ein bisschen gemischt. Irgendwann sind sich alle einig, es ist ganz schlimm, man kommt zusammen, man trauert und so weiter. Und bei anderen Sachen ist es auch schlimm, aber man kommt nicht zusammen und man trauert nicht zusammen. Ich bin immer ein bisschen hin und her gerissen. Aber absolut in der Ordnung natürlich, absolut wichtig. Eben auch für